Hallo zusammen, ich bin Darlene und ihr kennt mich vielleicht von YouTube, wo ich unter anderem auch immer wieder die unterschiedlichsten Haushaltsgeräte für euch teste. Heute schauen wir uns gemeinsam den neuen Staubsauger QX7-1 Ultan von AEG an. Dieser 2-in-1 Akkustaubsauger ist nicht nur sehr platzsparend und kompakt designt, sondern er soll auch sehr flexibel und vielseitig im ganzen Haus einsetzbar sein. Deshalb machen wir gleich natürlich auch noch den Praxistest. Aber zuerst werfen wir mal einen genaueren Blick auf den Lieferumfang des Geräts. Da haben wir natürlich erstmal den Staubsauger an sich, dann den Handstaubsauger, der direkt mit dem Staubsauger integriert ist und bei Bedarf einfach herausgenommen werden kann. Dann gibt es noch 3 unterschiedliche Saugaufsätze. Eine Powersoft-Rolle, die speziell vor allem für Hartböden geeignet ist und zum Beispiel gerade auf Parkett besonders schonend ist. Dann eine Multi-Bodendüse, die auch tiefsitzende Verschmutzungen wie zum Beispiel in Teppichböden entfernt und die mit einer super praktischen Brush-Roll-Clean-Funktion ausgestattet ist. Das bedeutet, dass sich die Bodendüse automatisch reinigt, wenn man das Fußpedal drückt und so Haare und Co. nicht mehr per Hand und einer Schere entfernen muss. Als nächstes haben wir eine zusätzliche Elektrosaugbürste für das Handteil, damit man gezielt auch Polster, Matratzen oder Kissen reinigen und zum Beispiel von Tierhaaren befreien kann. Und einen 4. Aufsatz findet man an der Rückseite unseres Staubsaugers, nämlich die Teleskop-Fugendüse. Das finde ich auch schon mal super praktisch, weil man die so beim Saugen einfach immer direkt parat hat und dann ganz schnell und unkompliziert aufstecken kann, wenn man zum Beispiel am Boden auch gleich die Fußleisten mit absaugen will. Und als letztes haben wir noch die Abstell- bzw. Ladestation für unseren Staubsauger. Dank ihr muss man nämlich als Halterung keine Löcher in die Wand bohren, sondern man kann den QX7 einfach auf seine Station stellen, wenn man mit dem Saugen fertig ist. Und dort wird er auch direkt automatisch geladen. Das finde ich bisher tatsächlich auch eines der besten Features, denn bei sämtlichen anderen Akkustaubsaugern, die ich bisher getestet habe, musste man nach dem Saugen erstmal den Akku zum Laden herausnehmen und separat anschließen. Die integrierte Ladestation ist also auf jeden Fall super angenehm und praktisch, weil man so quasi nicht vergessen kann, den Akku wieder aufzuladen und so einfach immer ready to go ist, wenn man ihn von der Station nimmt. Und noch ein Punkt zum Thema Akku. Mit dem QX7 hat man übrigens eine Akkulaufzeit von bis zu 50 Minuten und in dieser Zeit schaffen wir es zumindest in unserer Wohnung auf jeden Fall locker, überall einmal gründlich durchzusaugen. So, dann machen wir als nächstes mal den Praxistest. Bei uns zu Hause haben wir eigentlich fast überall Fliesenboden und so ein paar verteilte Teppiche, also fange ich am besten mal mit der Powersoft-Rolle an, da die besonders effektiv auf Hartböden sein soll und nicht nur Mikrostaub aus Fugen und Ritzen entfernt, sondern gleichzeitig auch noch einen polierenden Effekt haben soll. So, das hat ja schon mal wunderbar funktioniert, würde ich sagen. Wir haben hier übrigens 2 Leistungsstufen, die man per Knopfdruck wechseln kann. Und was mir besonders gut gefällt, ist, dass die beiden großen Bodendüsen mit einem LED-Licht ausgestattet sind. Dadurch kann man nämlich viel besser erkennen, wo man noch nicht gesaugt hat oder wo noch Staub und Krümel auf dem Boden liegen. Lege ich eine kurze Saugpause ein, kann ich den Staubsauger übrigens auch einfach dank der freistehenden Parkfunktion einfach im Raum abstellen und muss ihn nicht immer an irgendeine Wand lehnen oder auf den Boden legen, damit er nicht umfällt. So konnte ich ihn jetzt einfach stehen lassen und in der Zwischenzeit die Multi-Bodendüse holen, um gleich meinen Teppich hier zu saugen. Wir haben nämlich 2 kleine Kinder und somit überall Kekskrümel oder Sand vom Spielplatz rumliegen und man sieht, dass der QX7 auch damit problemlos zurechtkommt. Jetzt bin ich ja jemand mit etwas längeren Haaren, wie ihr vielleicht unschwer erkennen könnt. Und leider fliegen auch die bei uns überall im Haus rum und verknoten sich dann beim Saugen unten an der Bodendüse. Und deshalb probiere ich jetzt einfach mal die automatische Selbstreinigung aus. Das ist ja mal richtig genial, dass das so gut funktioniert, denn ständig die Haare unten wegzufummeln, darauf hat auf Dauer bei uns hier eigentlich niemand große Lust zu Hause. Als nächstes ist die Couch dran. Hierfür nehme ich jetzt das Handteil und die passende Bürste, um auch alles hier von Staub, Krümeln und Co. zu befreien. Und wenn ich dann irgendwo in eine Ritze muss oder zum Beispiel oben in den Ecken Spinnweben entdecke, dann nutze ich dafür einfach die Fugenbürste, die ich auch mit einem Handgriff ganz einfach wie ein Teleskop ausziehen kann und somit überall rankomme.
Was mir als Allergikerin auch sehr gut am QX7 gefällt, ist das 5-stufige Filtersystem, mit dem Schmutz und Staub effizient aus dem Luftstrom entfernt werden und so für eine saubere Abluft sorgen. So, und wenn wir mit dem Saugen fertig sind, darf natürlich auch die Reinigung nicht fehlen, da diese dafür sorgt, dass dauerhaft optimale Reinigungsergebnisse erzielt werden können. Dafür entnehmen wir als erstes den Handstaubsauger aus der Halterung, denn dort befindet sich auch die Auffangkammer für alles, was ebenso aufgesaugt wird. Die kann man auch ganz einfach mit 1-2 Handgriffen herausnehmen und in den Mülleimer leeren. Und man sollte auch darauf achten, regelmäßig die Filter zu reinigen und bei Bedarf auszutauschen. Da gibt es einmal den Feinstaubfilter. Den kann man einfach abklopfen. Und dann haben wir noch den Vormotorfilter, den man regelmäßig auswaschen sollte, damit die Saugleistung dauerhaft erhalten bleibt. So, den Praxistest bei uns zu Hause hat der QX7 meiner Meinung nach auf jeden Fall bestanden. Ich finde gerade das 2-in-1-System echt super praktisch und auch, dass die Fugendüse zum Beispiel hinten integriert und direkt griffbereit ist. Die Ladestation und die selbstreinigende Bodendüse sind auf jeden Fall 2 Highlights, die bei diesem Staubsauger wirklich hervorstechen und die Handhabung im Alltag einfach super vereinfachen. Ich hoffe, euch hat das Video jetzt einen guten Eindruck vom Gerät gegeben und hilft euch bei der Entscheidung, ob es auch für euch der passende Staubsauger ist.